. Stolzer Daddy Robin Thicke, auch Söhnchen liebt Baby Siss Mia . Dieser Papa kann sein Glück offenbar kaum fassen. Ende Februar ließ Robin Thicke, 41, seine Fans mit einem zuckersüßen Schmuse-Video wissen, sein erstes gemeinsames Kind mit seiner liebsten April-Lowige Ari, 23, ist endlich auf der Welt. . Einen ganzen Monat lang hielten sich die Eltern mit weiteren Neuigkeiten über die Kleine zurück. Jetzt ist es endlich soweit, die mittlerweile vierköpfige Familie teilt ihr Baby Glück begeistert mit ihren Followern. Auf seinem Instagram-Account gibt der Musiker das heißersehnte Debüt mit seinen zwei Sprösslingen. . Das Foto zeigt ihn mit seinem erstgeborenen Sohn Julian, 7, an seiner Seite und dem jüngsten Familienmitglied auf seinem Schoß. . Ich bin ein glücklicher Daddy, verkündet der Bloreglinis-Sänger in der Bildunterschrift und das sieht man ihm auch wirklich anschaut seine Tochter sehr verliebt an. Auch strahlt beim Anblick seines Schwesterchens über das ganze Gesicht. . Von dieser Geschwisterliebe ist die 23-jährige Neumama hin und weg, Julian ist so ein Engel zu seiner kleinen Schwester. . Er singt für sie, liest ihr Bücher vor und hält sie so lange, bis seine Arme wehtun. . Ich liebe meine kleine Familie, platzt das Model unter einem broses Schnappschuss fast vor Stolz. . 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